300 Gramm Möhren, 200 Gramm Knollensellerie, eine Stange Lauch, Klammer auf, ca. 250 Gramm, Klammer zu, 120 Gramm Graupen, Klammer auf, mittelgroßes Korn, Klammer zu, 2 Hexaliter Olivenöl, 80 Gramm roter Reis, Klammer auf, Kammerkreis, Klammer zu, 1,5 i Gemüsefond, 1 kleine Dose Cannellini-Bohnen, Klammer auf, 240 Gramm, ersatzweise kleine weiße Bohnen, Klammer zu, 1 kleine Dose Tomaten, Klammer auf, 240 Gramm, Klammer zu, 6 Stiele Thymian, Salz, Pfeffer, 1,5 TI fein abgeriebene Bio-Orangenschale, 5 Stiele glatte Petersilie, Zimt, Knoblauch, Grotons, 4 Scheiben Toastbrot, 1 Knoblauchzehe, 50 Gramm Butter, 3 bis 4 Msp, gemahlener Zimt, 1. Möhren und Sellerie putzen, schälen und in ca. 5 mm große Würfel schneiden. Lauch putzen, längs halbieren, waschen und nochmals längs halbieren, das weiße und hellgrüne, quer in ca. 5 mm große Stückchen schneiden. Graupen in einem Sieb kalt abspülen und abtropfen lassen. Zweitens Öl in einem großen Topf erhitzen, Möhren, Sellerie und Lauch, 2 bis 3 Minuten darin dünsten. Graupen und Reis zugeben, mit Fond auffüllen, kurz aufkochen und bei mittlerer Hitze 20 Minuten kochen. Cannellini-Bohnen in einem Sieb kalt abspülen und abtropfen lassen. Dosentomaten in eine kleine Schale füllen und grob mit den Fingern zerpflücken, Stielansätze damit entfernen. Drittens, nach 15 Minuten Garzeit Bohnen, Tomaten, Thymian, Salz, Pfeffer und Orangenschale zugeben. Den fertig gegarten Eintopf beiseite stellen und abgedeckt warm halten. Viertens, für die Zimtcroutons das Brot dünn entrinden und in ca. 5 mm große Würfel schneiden. Knoblauch halbieren und eine Pfanne damit ausreiben. Butter in der Pfanne zerlassen, Zimt unterrühren und die Brotwürfel mit der Zimtbutter in der Pfanne mischen. Würfel rösten, bis sie knusprig sind. Fünftens, Petersilienblätter abzupfen, fein schneiden. Eintopf im Topf oder in tiefen Tellern servieren, mit Croutons und Petersilie bestreuen. Pro Portion, Klammer auf, bei 6 Portionen, Klammer zu, 8 Gramm E, 12 Gramm F, 40 Gramm Ka gleich 302 Kilokalorien, Klammer auf, 1262 Kilojoule, Klammer zu.